Champignon-Pizza, die mit Sicherheit sehr lecker wird. Und wie viel Grad brauchen wir da? Also 220 Grad brauchen wir schon. Das kriege ich hin. Also die Pizza ist jetzt belegt. Jetzt darfst du sie gerne in Oh den ja, Ofen schieben. super. Ja, das sieht doch toll aus. Richtig, top. Sollen wir dann mal probieren, Ingo? Gerne. Top. Super. Jetzt habe ich eine Ananas mit Schinken gemacht. Jetzt haben wir noch eine Thunfisch mit Zwiebeln. Die Tuno ist auch super geworden. Muss ich ganz ehrlich sagen, ich bin begeistert. Was machen wir jetzt? Jetzt machen wir ein Brot als Beilage zum nächsten Gericht. Oh, ich bin gespannt. Ich bin echt gespannt. Kannst du direkt reinschieben. Gut. Mensch, der Roma kann auch Brot. Guck dir das an, wie schön. Ja, jetzt habe ich ein Hähnchen-Gemüseauflauf vorbereitet. Der kommt dann hier in die Auflaufform rein. Dann habe ich gestern schon Hähnchenfleisch mariniert. Hier haben wir alles verschiedene Gemüsesorten, die ich auch vorbereitet habe. Und dann kommt oben drauf die Zitronen oder wie machst du das? Ja, da stecke ich so ein paar rein noch. Ne? Und bei wie viel Grad müssen wir das jetzt machen? Das ist so 180 bis 200 Grad, 20 Minuten. Okay. Du darfst das wieder in den Ofen Ja, stellen. gerne. Oh, das sieht richtig gut aus. Ja, Boah. hervorragend. Aber lass uns das doch jetzt mal probieren. Das können wir machen. Aber das ist ja noch nicht alles. Es geht ja weiter. Es kommen ja noch 2 Rezepte. Oh. Ab in die nächste Runde. Sabine, was hast du jetzt vorbereitet? Jetzt gibt es einen Schweinekrustenbraten, den ich beim Metzger meines Vertrauens gekauft habe. Den legen wir mit der Schwarte nach unten in die Brühe rein. Für eine halbe Stunde circa bei 160 Grad. Dann nach einer halben Stunde muss er rumgedreht werden. Dann kommt er circa für eine Stunde noch mal in den Ofen. Und wer auf Nummer sicher gehen möchte, nimmt ein Bratenthermometer. Kerntemperatur muss circa bei 75 Grad liegen. Dann ist er innen saftig und außen haben wir die perfekte Kruste. Sieht das gut aus. Boah. Jetzt noch so ein Brötchen dabei, ein bisschen Krautsalat. Der ist doch perfekt geworden, ne? Boah, toll. Lecker. Und zum Schluss gibt es dann noch einen Apfelcrumble. Dann legen wir mal los. Hier habe ich den Apfel ein bisschen mariniert, hier ein bisschen Streusel vorbereitet, ein paar Walnüsse reingemacht, Zucker, Mehl, Butter. Dann kommt es wieder in den Ofen, so circa 25 Minuten. Oh, da freue ich mich. Ja, so liebe Freunde, das war's für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir konnten euch zeigen, dass wir mit unserem Haag 44.5.Roma nicht nur perfekt und umweltfreundlich heizen können, sondern auch backen und kochen mit dem tollen Backfach. Und wer unsere heutigen Gerichte nachkochen möchte, findet die Rezepte auf unseren Social-Media-Kanälen und über einen Daumen hoch würden wir uns freuen. Das war wieder euer Ofenbaumeister Ingo von Haag, heute mit Sabine. Macht es gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss. Boah, toll, lecker.